Mastidl tsa, du Kasper. Und ich bin ein Depp. So, warte, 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 okay. Hallo, jetzt Peace Cave da drinnen, für alle. Ja, ja. So. Darf ich gehen? Nein, ich will noch. Oh, ja. Kleine Sau. Kannst du nicht. Kusch. Der ist. Oh. Da, nein, stehen da, Schatz, ja. Ey, wer schreibt Juli? Ja, warte mal. Hab ich einen Anruf verpasst? Jetzt schreib ich zurück, kann sein. Ich könnte gleich praktisch fotzen. Also, wie man das Ganze, das Mikrofon noch da. Cut. Alter! Sticht's mir alles. Ja, aber ich geschaut, aber gedacht, oh, da geil, oh, da geil. Haben wir ganz drum oder bin ich wieder zu hoch? Ja, passt schon, das ist ganz drum. Aber das ist so von unten halt. Jetzt rufen wir einen von unseren größten Fans an und das ist der Hannes. Warte mal. Ja, servus. Servus, ihr Bavaria-Vlogger. Ja, woher wusstest du das? Hey. Ey, ich hab gehört, du hast ein ganz kleines Zipfel. Bin ich grad live? Ja, möchtest du ein paar Franken reißen? Ach nein, du hast ja gar keine. Na, freilich, ich grüß euch alle, erstens bin ich alles voll hier, die alte Rampensau. Und natürlich auch noch den, ja, Biker Johannes. Oh, weh! Sau! Also wenn ich da stehe, bin ich auch schon drin. Du bist eigentlich so auch schon. Ach so! Läuft. Schaffen das nicht, oder? Also. Fix.